Frau Klimt-Weitaler, trüb ist es heute über den Dächern von Graz. Wie würden Sie denn die politische Großwetterlage in der Steiermark als Chefin einer kleinen Oppositionspartei aktuell einstufen? Ich hätte einmal gesagt, sehr durchwachsen. Denn was wir in den letzten Monaten und Jahren auch schon seit der Landtagswahl erlebt haben, ist einerseits, dass es eine gute Kommunikation gibt aufgrund von Corona mit der Landesregierung zu den Clubobleuten hin. Auf der anderen Seite gibt es natürlich vieles von unserer Seite auch zu kritisieren. Da bleibe ich gleich bei der Gesundheit. Wenn ich mir anschaue, dass der regionale Strukturplan Gesundheit in der Steiermark so durchgezogen werden soll, wie ursprünglich geplant, ohne dass man auf die Erfahrungen, die man jetzt aufgrund der Pandemie gewonnen hat, zurückgreift. Oder wenn ich mir anschaue, wie mit den Elementarpädagoginnen in der Steiermark umgegangen wird, wo es schon einen Personalmangel gibt und man es nicht gewillt, Verbesserungen zu machen. Oder schlussendlich auch, dass man die Sozialunterstützung in der Steiermark nicht voll ausgeschöpft hat in Bezug auf das, was die Leute dann zum Wohnen noch dazu brauchen. Also ich würde mal sagen, das gefällt mir gar nicht. Die Kleine Zeitung hat vor Beginn der politischen Sommerpause eine Analyse über die steirischen Landtagsparteien gemacht und hat über die KPÖ geschrieben. In der steirischen KPÖ gibt es sehr viel Routine und es fehlt etwas das Element der Veränderung. Ist die KPÖ im Land langweilig geworden? Also das sehe ich absolut nicht so und ich glaube, Routine ist in der politischen Arbeit was Positives. Gleichzeitig glaube ich nicht, dass es Veränderung braucht, wenn das, was wir machen, gut funktioniert. Und ich denke, das tun wir jetzt seit vielen Jahren, auch auf Landtagsebene. Wir sind ja seit 2005 in den Landtag gewählt worden. Viele haben damals gedacht, das wird ein kurzes Gastspiel. Jetzt ist es 2021 und wir sind immer noch da. Und wir sind vor allem für jene Menschen da, die keine Lobby haben. Und da gibt es genug zu tun, ob das jetzt im sozialen Bereich ist, in der Pflege, in der Bildung. Also ich denke, wir sind für die Menschen da, die uns brauchen und da setzen wir uns ein. Also langweilig würde ich das auf keinen Fall bezeichnen. Das große politische Thema, das uns schon seit mehr als einem Jahr beschäftigt, ist Corona und die Folgen. Hat es auch ein bisschen sozusagen den Elan auch eingebremst, weil halt einfach da dieses eine große beherrschende Thema einfach groß im Vordergrund steht? Also zu Beginn sicher, denn es stimmt, wir wussten ja alle nicht, was da auf uns zukommt und es war natürlich kein Platz für andere Themensetzungen und als kleine Fraktion im Landtag tut man sich ohnehin schwer, dass man auch vorkommt und dass man mit Themen jetzt realisieren kann, aber ich denke, gerade da haben wir ja bewiesen, ob das jetzt das Wohnen ist, ob das jetzt die Bildung ist, ob das Soziale ist, wo wir uns einsetzen, dass wir durchaus gut vorkommen auch und dass die Menschen wissen, wofür wir stehen. Jetzt haben die Corona-Kosten für die öffentliche Hand dazu geführt, dass der Schuldenberg des Landes noch einmal massiv angestiegen ist. Eine Möglichkeit, um die Corona-Kosten ein bisschen eindämmen zu können, ist, dass die Tests, die ja bis dato noch gratis sind, dass man dort einen Betrag dafür verlangt. Von der Rezeptgebühr ist da jetzt die Diskussion. Von der KPÖ, von der Grazer KPÖ, vom Gesundheitsstadtrat Grotzer ist da mal gleich sofort ein Njet gekommen. Warum eigentlich? Man kann sich gratis impfen lassen, demnach könnte man eigentlich langsam aber sicher fürs Testen was verlangen. Das klingt auf den ersten Blick so einfach, aber ich bin da ganz bei meinem Kollegen Robert Grotzer, denn abgesehen davon, dass sich ja auch Genesene und Geimpfte weiter testen müssten, hätte man da ein Ungleichgewicht. Ja, und ich glaube nicht, dass jemand, der einer Impfung skeptisch gegenübersteht, sich dadurch dann auch unter Anführungszeichen leicht zwingen lässt, zu sagen, na ja, dann mache ich halt die Impfung. Wichtig ist, dass man hinschaut und sagt, wir brauchen jetzt gerade, wo die Zahlen wieder steigen, eigentlich mehr Tests und nicht weniger. Und meine Befürchtung ist, dass die Tests dann zurückgehen würden, weil die Menschen sagen, ich zahle jetzt nicht dafür. Impfpflicht ein Thema für Sie? Nein, also Impfpflicht wäre wirklich etwas, was wir total ablehnen. Jetzt abgesehen davon, also allgemein, aber auch für bestimmte Berufsgruppen. Denn wenn ich jemanden sozusagen zum Impfen zwinge und sage, das ist verpflichtend und nur dann darfst du deinen Beruf ausüben, ist das wirklich ein schwerer Eingriff in die Grundrechte. Aber ich wünsche mir natürlich, dass möglichst viele Menschen sich impfen lassen, vor allem die jetzt auch im Gesundheitsbereich und in der Pflege tätig sind, aber auch natürlich im Bildungsbereich. Aber wie gesagt, das geht meiner Meinung nach nicht mit einer Impfpflicht, sondern mit Bewusstseinsarbeit. In anderen Ländern funktioniert es, aber in Frankreich ist sozusagen durch den Druck ein richtiger Boost Richtung Impfung entstanden.
In Italien, in der Region Friaul-Julisch-Venetien, die unmittelbar an Österreich grenzt, habe ich heute gelesen, sind aufgrund auch der Verpflichtung 90% der Lehrer schon zweimal geimpft worden. Also es funktioniert ja auch, wenn man Druck ausübt. Warum kann das nicht auch bei uns funktionieren? Ja, ich sage nicht, dass es nicht funktionieren würde, aber ich bin dagegen, dass man diesen Druck auf diese Art und Weise ausübt, weil ich glaube, das muss eine freie Entscheidung sein. Sie haben im Vorjahr hier an dieser Stelle kritisiert, dass vor allem die Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter in der Elementarpädagogik, also im Bereich der Kindergärten, am Beginn der Corona-Pandemie während der Lockdowns im Regen stehen gelassen wurden. Jetzt gibt es für den jetzt bald kommenden Schulbeginn, Kindergartenbeginn eine klare Teststrategie. Es werden in den Kindergärten auch Lollipop-Tests eingeführt. Passt Ihnen das jetzt? Also ich denke, es ist einmal wichtig, dass man sich was überlegt hat, denn gerade zu Beginn der Pandemie wurden die Elementarpädagoginnen ja völlig im Stich gelassen. Da gab es Konzepte für die Schulen, aber alles, was vorher war, Kindergarten, Kinderkrippe, hat man sich überhaupt nicht angeschaut. Und die Frage ist ja nicht, ob es mir passt, auch wenn mir der Bereich ein großes Anliegen ist, sondern ob es den Pädagogen und Pädagoginnen, die tagtäglich in der Praxis stehen und Unglaubliches leisten, ob es denen passt. Und deren Meinung muss man vor allem mit einbeziehen. Und das haben wir ja gesehen, dass das Land sich da eigentlich oft schwer tut oder diese Meinung nicht ernst nimmt oder nicht hören will. Wichtig ist, dass von der Seite jetzt auch ein Druck kommt und dass die Menschen, die dort in diesem Bereich arbeiten, sagen, ihr müsst uns zuhören, wir sind diejenigen, die diese Arbeit leisten und wir brauchen bessere Rahmenbedingungen. Bleiben wir bei diesen Rahmenbedingungen. Wir haben ja das Phänomen, dass sehr, sehr viele die Ausbildung zur Elementarpädagogin, zum Elementarpädagogen machen, aber dann nicht in den Beruf wechseln. Jetzt fordern Sie, dass das sozusagen eine akademische Ausbildung wird, sprich, dass man eben sich auch auf einer Hochschule, Fachhochschule, wie auch immer, ausbilden lässt. Was sollte denn das ändern, außer dass die Ausbildung länger wäre? Naja, das wäre sozusagen der zweite Schritt, diese Ausbildung auf ein Universitätsniveau zu heben, weil einerseits das Image sich verbessern würde. Es ist ja leider immer noch so, dass viele Menschen glauben, dass Kindergartenpädagogen und Pädagoginnen den ganzen Tag mit den Kindern spielen oder sie nur beaufsichtigen und umgekehrt davon ausgehen, dass ein Kindergarten, eine Kinderkrippe eine Aufbewahrungsstätte ist. Ist es aber nicht, es ist der erste Bildungsbaustein. Aber bevor wir diese Ausbildung anheben möchten, geht es zuerst einmal darum, die Rahmenbedingungen, die es jetzt gibt, eben zu ändern. Denn das ist ja der Grund, warum viele Pädagoginnen nach der Ausbildung zwar in den Beruf gehen, aber nach einiger Zeit den berühmten Hut draufschmeißen und sagen, das ist mir zu viel. Wir haben viel zu große Gruppen. Wir fordern seit Jahrzehnten eine Senkung auf 20 Kindergartenkinder pro Gruppe und nicht so wie es jetzt ist 25. Und es braucht eine bessere Bezahlung, gleichzeitig wie mehr Zeit für die Vorbereitung und Nachbereitung, auch für Supervision, weil einfach die Arbeit immer anstrengender wird und die administrative Tätigkeit in den letzten Jahren groß angestiegen ist. Und da braucht es wirklich eine Bildungslandesrätin, die hinschaut und die Probleme ernst nimmt. Kommen wir zur nächsten Wahl. Es ist die Graz-Wahl, findet am 26. September statt. Die KPÖ ist Stadträtin K. ist fürs Verkehrsressort zuständig, aber es ist dennoch noch immer sozusagen das Wohnthema, das man der KPÖ zuschreibt. Graz gibt es einen großen Bauboom und KPÖ kritisiert, dass das Wohnen immer teurer wird. Wie soll man denn da dagegen steuern, Ihrer Meinung nach? Also was das Wohnen anbelangt, da denke ich mir, da hat sich die KPÖ eben über Jahrzehnte eine hohe Kompetenz erarbeitet und deswegen wird uns das auch zugeschrieben und kommen die Leute nach wie vor mit Problemen, wenn es um Miete geht und andere Dinge eben zu uns. Ich denke, das ist wichtig, auch wenn man für ein anderes Ressort zuständig ist, dass man die Leute, wenn sie mit Problemen kommen, ernst nimmt. Gleichzeitig muss man auch sagen, dass dieser Bauboom natürlich etwas ist, was dem Bürgermeister Siegfried Nagel groß zuzuschreiben ist. Und ich denke, es wäre generell... Aber ist es nicht auch der Zuzug, dass halt immer mehr auch von den Gemeinden hinein in die Stadt wollen? Das ist sicher auch etwas, was man lösen muss, das ist schon klar. Aber dass man jetzt Wohnungen baut, die sich kein Mensch, der dann zuzieht, auch leisten kann oder vor Ort die Menschen, die hier leben, leisten können, ist eine andere Geschichte. Ja? Also wir brauchen einen großen sozialen Wohnbau, das wäre wichtig. Wir brauchen, was das Thema Wohnen anbelangt, also neue Gemeindewohnungen, das wäre auch wichtig. Zusätzlich eine Mietzinsobergrenze und wofür wir auch immer gekämpft haben, ist, dass man die Maklerprovision für Mieter und Mieterinnen abschafft, denn da könnte man
etwas erreichen. Und in der Zeit, wo wir für Wohnen zuständig waren, haben wir ja zum Beispiel mit der Mietzinszuzahlung oder dem Kautionsfonds das Wohnen wieder leistbarer gemacht. Ja? Und ich glaube, das sind jetzt wirklich vordergründig auch dringende Probleme, die wir in Graz angehen müssen. Denn aufgrund der Pandemie gibt es immer mehr Menschen, die sich das Leben immer weniger leisten können. Wir haben eine hohe Arbeitslosenquote, wir haben Menschen, die nach wie vor in Kurzarbeit sind und weniger Einkommen zur Verfügung haben. Das heißt, Soziales darf nicht untergehen und dafür steht die KPÖ. Am 26. September wird in Graz ein neuer Gemeinderat gewählt. Die KPÖ geht von Platz 2 aus mit einem Stimmenanteil von etwas mehr als 20% aus ins Rennen. Träumen Sie davon, dass die Grazer Spitzenkandidatin Elke K. die nächste Bürgermeisterin sein könnte? Also wenn ich es mir aussuchen könnte oder wünschen, würde ich mir selbstverständlich Elke K. als Bürgermeisterin wünschen, denn ich glaube, dass sie das auch sehr gut machen würde. Aber man muss schon realistisch bleiben. Wir haben bei der letzten Wahl mit über 20% ein sehr hohes Ausgangsniveau für jetzt geschaffen. Aber ich bin überzeugt davon, sowohl Elke K. als auch Robert Grotzer haben ja unter Beweis gestellt mit ihrem gesamten Gemeinderatsteam, dass egal für welches Ressort das man zuständig ist, dass man wirklich auch für die Menschen da ist und etwas weiterbringen kann, sei es jetzt in der Pflege, in der Gesundheit, aber auch im Verkehr. Da sind ja viele Verbesserungen passiert und wir sind mit dem Ohr an den Menschen und ich glaube, das ist bei uns keine leere Floskel. Bei uns gehen tagtäglich viele Menschen ein und aus, die uns ihre Probleme auch mitteilen und wo wir versuchen, Lösungen zu finden. Von dem her gehe ich einmal davon aus, dass die Menschen das auch wissen und wir es schaffen können, diese 2 Stadtratssitze zu erhalten und das ist auch unser erklärtes Wahlziel. Herzlichen Dank für das Gespräch. Ich danke Ihnen für die Einladung.